Hallo, hier ist wieder ein Spontan-Video. Ich bin ja Rentner und ich beschäftige mich sehr gerne damit, zum Beispiel ein Video zu machen. Und oft, meistens ist es ganz spontan, dass ich selbst 10 Sekunden vorher noch nicht weiß, dass ich ein Video machen werde. Jetzt ist wieder so der Punkt. Ich möchte gerne ein Video machen und ganz spontan, ich weiß noch nicht, was es geben wird und ob ich es verwende oder nicht. So, was ich sagen will, das eine, das ist das aktuell zu dem Krieg in der Ukraine und der Situation, in der wir uns befinden. Und da möchte ich einfach nur ganz klar sagen, an Putin und an Zelensky gerichtet und auch an unsere Regierung, wir dürfen uns weder von Putin noch von Zelensky unter Druck setzen lassen. Sie sind gar nicht so weit auseinander von ihrem Wesen her. Sie stehen auf verschiedenen Seiten, aber im Grunde könnte man sagen, eigentlich sie wollen beide militärische Macht, sie wollen politische Macht und sie genießen es, diese Macht auszuüben, auf andere Druck zu machen, sie unter Druck zu setzen. Bei uns geschieht das auch sozusagen auf der moralischen Art und Weise, uns moralisch unter Druck zu setzen, dass wir verpflichtet sind, immer härtere Waffen zu liefern und auch Kampfflieger und irgendwann und auch die Bomben und was weiß ich, die Kriegsschiffe, und wir werden immer unter Druck gesetzt. Das dürfen wir uns nicht gefallen lassen als Deutsche, die hier in diesem Land leben. Und wir dürfen uns auch nicht von Putin, der in vielen einfach ein Lügner ist und ja auch eiskalt die Welt belogen hat, unter Druck setzen lassen und schon gar nicht drohen lassen, sondern wir müssen Putin sagen, halt die Klappe, du hast in der freien Welt nichts mehr zu sagen. Danke ab, dann tust du noch etwas Sinnvolles in deinem Leben. So, das ist das eine, was ich sagen möchte. Das andere ist der Sprung eigentlich zu dem Eigentlichen, was ich sagen will. Und zwar ist das, was geschieht und worüber ich auch viele Videos gemacht habe, viel geschrieben habe. Das ist das, was sich verändert bei uns in der Welt. Und das ist die geistige Veränderung. Und dass, wenn man sensibel ist, sich sensibel macht, man spürt, es verändert sich alles. Man kann das nicht ständig unter den Teppich kehren oder verleugnen, sondern alles verändert sich. Und viele sitzen da oder machen ihren Alltag und denken, ach, es wird alles vorbeigehen und es wird alles so bleiben, wie es ist. Und ich werde noch genau so das machen, was ich jetzt mache. Ich werde noch genau das besitzen, was ich jetzt besitze, und ich werde noch die gleichen Ziele haben und es wird sich herausstellen, das alles war bloß ein blöder Albtraum und wir machen weiter. Und da möchte ich sagen, nein, das wird nicht so sein. Das sage ich mal als Prognose aus mir heraus. So sage ich mal, ich glaube nicht, dass das so sein wird, sondern ich glaube, es wird sich alles verändern und wir werden mitgehen bei diesem Veränderungsprozess und wir werden langsam, aber sicher lernen, dass es gut ist, dass es diesen Veränderungsprozess gibt, dass wir einsehen, wir haben die Kriterien, die wir uns als Ziel gesetzt haben, die sind oft einfach völlig daneben. Das, was wir lehren, ist oft völlig daneben. Man kann sagen, es ist Irrlehre. Und die Ziele sind oftmals Irrwege. Und dass wir das einsehen, finde ich, das ist wichtig und darum geschieht vieles, was
zurzeit geschieht, dass wir aufwachen, dass wir neue Ziele definieren, dass wir überprüfen, wie ist das unsere Lebensart, das, was wir täglich leben. Wie ist das, wenn wir das mal bewerten? Haben wir Maßstäbe, an denen wir unser Leben bewerten? Gibt es sozusagen einen charakterlichen Horizont oder gibt es eine Ebene, eine Linie, wo wir sagen, da möchten wir charakterlich vom Wesen her als Mensch sein, wenigstens auf dieser Stelle und möglichst höher, auf einer höheren geistigen Ebene möchten wir sein, weil Charakter auch mit Geist zu tun hat, weil der Geist auch bestimmt, wie der Charakter ist und der Charakter wiederum auch bestimmt, wie der Geist ist. Und ich denke, sehr viele von uns Menschen auf diesem Planeten wünschen sich eine charakterlich schöne Ebene, die wir insgesamt teilen als schön, als eine akzeptable Ebene, als eine Ebene, wo wir sagen können, ja, da sind wir stolz drauf, dass wir das erreicht haben und dass wir diese Prinzipien sozusagen als Prinzipien nehmen, auf denen wir voranschreiten und wo wir sagen, diese Prinzipien, diese Ebene, das ist unser Ziel. Und unterhalb dieses Ziels, da gibt es all diese Geplänkel und vielleicht Streitereien. Wer ist eigentlich was? Wer kommt aus welcher Nation, aus welchem Land? Ist man Mann oder ist man Frau? Hat man eine weiße Haut oder hat man eine dunklere Haut? Spricht man diese Sprache oder spricht man jene Sprache? Ist man blondhaarig oder dunkelhaarig oder hat man eine Glatze? All diese Punkte, die sind unterhalb dieser geistreichen Ebene, wo wir sagen können, das ist die geistige Schwelle, da wollen wir nicht drunter sacken. Wir wollen nicht so leben, existieren und wie blöd immer nach unten agieren, sondern wir wollen uns erheben und neue Ziele auch definieren und Konsens haben. Darum müssen wir darüber sprechen miteinander, uns austauschen, uns geistig austauschen. So, da kann nicht jeder so da hocken und denken, oh, ich mache so weiter wie bisher und ich werde es euch allen zeigen. So, und kommt mir nicht in die Quere, dann mache ich nämlich, bumm, mache ich mit euch. Wenn ich so denke oder so, dann gibt es keinen geistigen Austausch. Und wenn ich meinen Geist verleugne und so denke, ich bin lieber blöd und denke nicht daran, dass ich auch Geist habe und mache einfach jeden Tag das Gleiche, so. Von morgens, wenn ich aufstehe, bis abends, wenn ich ins Bett gehe. Ich mache immer so das Gleiche. Das ist meine Sicherheit. Dann brauche ich nicht zu denken. So, und ich bin lieber blöd, als zu denken. Das gibt es auch. Es gibt viele Menschen, die so empfinden. Und so kommen wir aber nicht hoch. Sondern wenn wir hochkommen wollen und höher schreiten wollen, müssen wir uns damit auseinandersetzen, was machen wir jetzt, wie ist die Situation, die Bestandsaufnahme, wo wollen wir hin, eine Richtlinie haben. Und wenn wir, die große Gruppe der Menschheit, sozusagen Frieden als ein Ziel, als eine Ebene definiert haben, gefunden haben, wo wir sagen, ja, wir möchten nicht unterhalb dieser Linie existieren, nämlich im Kriegsbereich, sondern wir möchten wenigstens hier oben auf der Schwelle haben Frieden und vom Frieden aus möchten wir uns höher entwickeln. So, was macht es sicherer? Was macht den Geist reicher? Was macht uns freier? Was macht uns intelligenter? Und dann nicht da unten wieder in den Krieg fallen. Und das ist das, was wir jetzt auch tun müssen,
Wir müssen viel, viel mehr über Frieden sprechen, über Friedensmöglichkeiten. Jeder oder jede Nation kann sich überlegen, die Verantwortlichen, wie sollte ein Frieden aussehen, was würde ich als Frieden definieren, welche Kriterien müssen erfüllt sein, damit man von Frieden sprechen kann. Und dieses Vorbild, dieses geistige Bild muss man irgendwie haben. Und wenn man das hat, setzt man sich mit anderen darüber auseinander, die auch an irgendeinem Modell arbeiten oder die gar nicht an Frieden denken, mit denen wird man letztlich auch kommunizieren müssen oder man müsste sie quasi aus dem Weg räumen. Und wenn ich also weiß, ich möchte mich einigen mit anderen, da muss ich mit ihnen sprechen, den Austausch suchen. Ich muss mich geistig mit dem Thema Frieden beschäftigen. Viel, viel häufiger den Begriff, das Wort Frieden gebrauchen. Meinen Geist sozusagen aufräumen und umräumen und fokussieren auf das Ziel Frieden. Frieden. Was kann ich tun, um Frieden zu erreichen? Was kann ich tun, um Frieden zu schaffen? Was kann ich da tun? Und da tausche ich mich aus mit allen anderen Menschen auf diesem Planeten, weil letztlich sind wir die Familie Mensch. Und wenn wir so blöd sind, an den Punkt zu kommen, wir zerstören lieber alles und gehen diesen Weg und die Menschheit löscht sich quasi selber aus, dann würde ich mal so sagen, aus meinem Erfahrungsbereich, der über diese jetzige Existenz hinausgeht, wie bei vielen von uns, da würde ich sagen, die Tierwelt würde nicht großartig jammern, wenn es den Menschen nicht mehr gibt. Aus einem ganz einfachen Grund, aufgrund ihrer Erfahrungen mit dem Menschen. Welche Erfahrung hat die Tierwelt gemacht? Insgesamt in den letzten zigtausend Jahren. Was hat die Tierwelt seitens des Menschen erlebt? So, also wir brauchen nicht zu glauben, dass großartig gejammert wird, wenn es keinen Menschen mehr gibt. Der Mensch selber kann nicht mehr jammern, weil er nicht mehr existiert. Das wäre sozusagen die ganz große Lösung oder das ganz Finstere, was geschehen kann. Und wir befinden uns in diesem Prozess der Veränderung. Wir werden nicht so weitermachen können wie bisher. Wir werden nicht besitzen können, was wir besitzen und uns daran klammern, an diesen toten Dingen und glauben und sagen, ja, diese Dinge, dass sie tot sind, das merke ich gar nicht. Aber ich hänge an diesen toten Dingen und diese toten Dinge habe ich zu meiner Religion gemacht und zu meinem Lebensziel. Ich möchte diese Dinge. Und wenn ich die behalten kann, kann ich sagen, alles andere war bloß ein Spuk, eine Halluzination sozusagen, die mich deckeln will, die mich arm machen will, weil sie mir das Tote nimmt, die mir einreden will, das Lebendige ist wichtiger als das Tote. Wie kann man bloß auf diesen Gedanken kommen? Das Lebendige ist wichtiger als das Tote. Eine lebendige Taube, die auf dem Dach sitzt und auf eine Dachpfanne kackt, ist wertvoller als eine tote Dachpfanne. Und derjenige, der an dem Haus vorbeigeht und in die Hände klatscht, damit die Taube wegfliegt und von seinem Dach entschwindet, der lebt nach diesem Prinzip: Du lebendiges Wesen, kack mir nicht mit deiner weißen Kacke auf meine schöne rote Dachpfanne, die da so leuchtet. Und die Taube ist völlig
verschreckt und fliegt aus Angst davon und weiß auch nicht, warum das geschieht, weil sie da einfach saß und sich ausgeruht hat von ihrem Flug. Ja, so. Und das poste ich jetzt als Video. Das macht mir Spaß, es ist wieder völlig spontan. Ich habe kein Wort abgelesen, ich habe kein Wort vorbereitet. Ich freue mich darauf, dass wir in diesem Prozess der Veränderung sind und ich genieße jede Minute, jede Stunde, jeden Tag, egal wie die Informationen sind, man fühlt, da ist Bewegung. So, es ist etwas los und es wird auch Zeit, dass etwas los ist in der Welt und dass mit uns Menschen etwas los ist. Und Leuten wie Putin muss man sagen, halt die Klappe. Und Leuten wie Zelensky muss man sagen, werde nicht unverschämt, Junge, und folge nicht sozusagen irgendwelchen Vorbildern, die nur herrschen wollen, Macht haben wollen. Und auch du, Zelensky, halte nicht den Rest der Welt für blöd. So, das sage ich jetzt mal. Okay, das sage ich als Andreas. Und jetzt mache ich hier aus einem Video und freue mich, dass ich wieder eine geistreiche Aufgabe habe. Wie ich das Video nenne, das entscheide ich gleich, wenn ich das hier alles kopieren muss auf den Computer und mich damit auseinandersetze, wie ich es nennen möchte. Schneiden mache ich eigentlich grundsätzlich nicht bei meinen Videos. Ich verändere nichts daran, ich poste die so, wie sie sind. Fertig, das ist auch ein schönes Lebensprinzip. Das ist das Leben. Das Leben ist, wie es ist. Und es ist nicht schlimm als Mensch, wenn man vielleicht mal sich verspricht oder stottert. Oder sind mal 10 Sekunden oder 20, wo einem nichts einfällt und man schweigt. Man sitzt so da. Das ist nichts Schlimmes, das muss man nicht alles wegschneiden, damit man irgendwie sozusagen ein Video veröffentlicht, das in den großen Rahmen passt und funktioniert wie ein Robotersystem in einem großen System von Roboterkreaturen, in Anführungsstrichen. Ja, okay. So, und jetzt, ich wünsche allen einen schönen Tag. Jetzt kommt ein Wochenende, ein schönes Wochenende. Ich mache das jetzt und dann lade ich das hoch bei YouTube. Okay, ciao. Und bei mir ist es immer noch so, Frieden ist für mich ein schönes und großartiges Ziel. Hey, ich kann sogar hier mein Mikro etwas verwackeln. Das werde ich auch nicht wegschneiden. Also, okay, und ciao. Und ich sage Shalom, was auch unter anderem Frieden bedeutet. Okay, ciao, Shalom.